Nehmt dieses Boot. Es wird euch an euer Ziel bringen. Hütet euch vor ihren Listen. Schon viele sind ihren heimtückischen Machenschaften zum Opfer gefallen. Verzweiflung und Reue waren ihr Lohn. Und natürlich der Tod. Oh, ich habe Angst. Psst. Ich kann diese Stille nicht ertragen. Siehst du nicht, dass es dunkel wird? Siehst du das nicht? Oh. Oh, wie seid ihr hierher gelangt? Wie kommen die drei Damen hierher? Was macht ihr an diesem schrecklichen Ort? Oh nein! Ihr müsst schnellstens fort, sonst werdet ihr sterben. Oh. Ist das wahr? Es muss eine Lüge sein. Papageno, wenn du ihm folgst, wirst auch du sterben. Prinz Tamino, ihr müsst der Königin vertrauen. Papageno, so dankst du der Königin ihre Huld? Tamino, höre die Wahrheit an. Du bist auf die Reise gegangen, um die Wahrheit zu finden. Sie sind heimtückisch und böse. Seid ihr ihren süßen Verlockungen erlegen? Erzähl uns alles, Papageno. Nichts ist wichtiger als euer Leben. Sarastro benutzt euch nur. Jeder, der einen Pakt mit ihm eingeht, wird in die Hölle geworfen. Seid vorsichtig, die Wellen werden stürmischer. Tamino, wir haben dir vertraut. Du bist auf Sarastros Lügen hereingefallen. Du warst blind für die Wahrheit, wie alle anderen vor dir. Wir verlassen euch tief enttäuscht. Ihr habt den Weg ins Tal des Todes eingeschlagen. Warum kann ich ihre Liebe nur durch diese Prüfung erringen? Willkommen. Ihr habt eure erste Prüfung glanzvoll bestanden. Dann haben wir... Aber die Prüfungen sind noch nicht zu Ende. Kommt hier entlang. Bestimmt zu lieben? Ist mein leidenschaftliches Herz für dich ohne Wert? Alle rings um mich genießen die Freuden der Liebe. Oh, Pamina, meine Gefühle für dich waren aufrichtig. Ohne dich ist mir die kalte Umarmung des Todes willkommen. Aber das ist doch die Königin der Nacht. Pamina! Pamina! Mutter! Oh, meine Mutter! Meine geliebte Pamina. Wo ist der Jüngling, den ich zu dir sandte? Er hat sich in den Tempel der Prüfungen begeben. Sarastro sandte ihn dorthin. Tamino ist auf Sarastro hereingefallen. Sein Untergang ist besiegt. Sieh mich an, Pamina. Ich habe auf diesen Tag gewartet. Ich machte Sarastro glauben, er habe dich entführt und sandte immer wieder junge Retter zu dir. Nur um ihn zu täuschen, nur um dieses Augenblicks willen. Oh, Mutter! Wenn du deinen Eid brichst, bist du nicht mehr meine Tochter. Dann werde ich dich auf ewig verstoßen. Auf ewig. Mutter, bitte nimm mich mit! Mutter! Muss ich wirklich Rache an Sarastro üben? Das kann ich nicht! Ich kann das nicht machen. Was soll ich nur tun? Was werde ich tun? Es gibt einen Ausweg. Du kannst sowohl dich als auch deine Mutter retten. Hast du uns etwa belauscht? Ich konnte nicht anders. Welchen Ausweg meinst du? Du musst meine Liebe erhören. Gütiger Himmel, das kann ich nicht tun. Dann wirst du sterben. Der Prinz kann nicht zu dir zurückkehren. Ich bin bereit, alles zu riskieren. Monostatos, du stürzt dich ins Unglück. Das ist Sarastro.
Schnappt ihn euch, macht schon! Pamina, was wirst du jetzt tun? Bitte bestraft meine Mutter nicht. Bedenkt doch nur, wie sehr sie unter der Trennung leidet. Deine Mutter hat in der Welt viel Elend verursacht. Nicht Verrat, sondern Liebe ist der Weg zur Wahrheit. Den Feinden wird vergeben und der Tod wird mit ewigem Leben vergolten werden. Aber nichts von all dem kann geschehen, solange sie auf der Welt ist. Psst! Oh, meine Beine, ich kann keinen Schritt mehr gehen. Ich habe Hunger und Durst. Verstehst du? Verflixt und zugenäht, kannst du nichts anderes sagen? Ich gehe keinen Schritt mehr weiter. Mir reicht's. Wenn wir kein Wasser finden, ist es sowieso aus mit uns. Geh du einfach ohne mich weiter. Ich werde keinen Schritt mehr tun. Ha, ich möchte wetten, dass er sich ohne mich verirrt. Oh? Oh, guten Tag, Gnädigste. Könnt ihr mir ein Schlückchen aus eurem Eimer? Oh, mein Liebling. Was für eine lustige alte Dame. Bitte sehr, mein Liebling. Bist du nicht ein bisschen alt für solche Scherze? Ich bin 18 Jahre alt. 18? Dann hast du sicher einen Liebhaber. Ja, ganz genau. Und er ist 10 Jahre älter als ich. 10 Jahre, sagst du? Und wo ist er jetzt gerade? Er ist genau hier. Willst du mir etwa sagen, dass ich dein Liebhaber bin? Ganz recht, mein Liebling. Das ist nicht möglich. Wie heißt du denn? Ich heiße... Zum Kuckuck. Sie ist verschwunden. Tamino! Tamino, wo bist du? Sie haben mich reingelegt. Komplett reingelegt. Der liebe Schatz, den sie mir versprochen haben, ist ein hässliches, altes Weib, Tamino. Psst. Sie haben mich betrogen. Also, oh, was in aller Welt ist das? Oh. Willkommen, Tamino und Papageno. Kommt hierher. Hallo. Hi. Was machen die denn hier? Nehmt das hier. Sarastro gibt euch die Flöte und die Glocke zurück. Bitte sehr. Der Tisch ist reichlich gedeckt. Greift nur zu. Das sieht lecker aus. Jetzt müssen wir wieder fort. Wir haben zu tun. Wenn wir uns wiedersehen, bedeutet dies, dass ihr die Prüfungen bestanden habt. Fasse Mut, Tamino. Papageno, sei still. Danke für das Essen. Willst du nicht auch zugreifen, Tamino? Na gut, spiel du nur auf deiner Flöte. Nur zu, ich bin still. Tamino! Du bist es. Ich bin dem Klang deiner Flöte gefolgt. Freust du dich denn gar nicht, mich zu sehen? Warum sagst du nichts? Liebst du mich denn nicht mehr, Tamino? Oh weh! Alles ist dahin. Die ewige Liebe, das Glück, die Freude. Königin der Nacht, ich weiß, wie man Sarastros Schloss zerstören könnte. Kann ich dir denn trauen, Monostatos? Ich will auf der Stelle tot umfallen, wenn ich lüge. So, so. Und welchen Lohn erhoffst du dir? Gebt mir eure Tochter Pamina. Also gut, abgemacht. Zerstöre Sarastros Schloss und Pamina ist dein. Prinz Tamino, du hast die zweite Prüfung bestanden. Es ist Zeit für deine letzte Prüfung. Von nun an darfst du wieder sprechen. Meine Priester, darf ich bitte Pamina sehen, bevor ich mich auf den Weg mache? Jetzt nicht.
Aber du wirst sie sehen, wenn die Zeit gekommen ist. Und was ist mit mir? Papageno, bitte rettet ihn! Halte das Versprechen, das du uns gegeben hast. Wenn du die Wahrheit findest, kannst du auch ihn retten. O Isis und Osiris, möge ein Ritter in Tugend und Gerechtigkeit auf dem Pfade der Ehre wandeln. Der Himmel offenbare seinen Glanz und Sterbliche seien die Götter. Tamino, willst du mich so verlassen? Ich habe eine Vorahnung, dass du den Klauen des Todes nicht entkommen wirst. Ihr Götter, bitte beschützt ihn.